Aber dieser asketische Typ und ich, und das ist die Hauptsache, wir sind mittlerweile dicke Freunde. Oder wie man mittlerweile im französischen Kino sagt, ziemlich beste Freunde. Weil dieser Mensch hat mich in die Geheimnisse der Energieeffizienz eingeweiht. Wisst ihr, früher war das ein ach so technisches Thema. Mittlerweile ist es pure Poesie. Ich werde es euch beweisen mit einem Gedicht zu diesem Thema. Frage an die Technik. Werner, könnte ich vielleicht ein bisschen Kultur haben? Das Gedicht heißt Wir, das Volk, der Dichter und Dämmer. Über Staub und Spachtelplätze dichte ich nun Schachtelsätze. Lass uns über dichte Schichten in der Schalung schlichte dichten. Gestern hat mein Architekt Einsparpotenzial entdeckt. Er mein Planer, ich ein Dichter, werd zum Heizkosten vernichten. Etwas, was ich gerne noch zeig, ist am Dach Photovoltaik, Geo- und Solarthermie. Macht das Wasser warm wie nie. Jetzt nach all dem Kernsanieren kann ich Strom bald exportieren. Singe Oden für den Boden, denn die Wände ohne Ende, meterweise Styropor, so stell ich mir Dichtung vor. Ob bei Neubau, ob Sanierung, ob bei Flächentemperierung oder Windradaktivierung, einen Teil zahlt die Regierung. Denn jetzt, wo Grün so expandiert, wird noch mehr subventioniert. Ach so, und die Moral von der Geschichte, wer jetzt nicht dämmt, ist nicht ganz dicht.